Willkommen zu meinem Video über die Simply Clever Features des neuen Skoda Octavia. Skoda ist bekannt für seine durchdachten Details, die den Alltag einfacher machen. Ich zeige euch heute die besten Features, die dieses Auto zu bieten hat. Lasst uns loslegen. Nie wieder nach dem Eiskratzer suchen. Im Tankdeckel befindet sich ein integrierter Eiskratzer. Immer griffbereit, wenn du ihn brauchst. Mit dem praktischen Clip an der Windschutzscheibe bleibt dein Parkschein immer gut sichtbar und sicher an seinem Platz. Der integrierte Mülleimer in der Tür sorgt für Sauberkeit und Ordnung während der Fahrt. Eine einfache, aber geniale Lösung für unterwegs. So bleibt dein Auto immer aufgeräumt. Für ein entspanntes Reisen im Fond, die Schlafkopfstützen bieten zusätzlichen Komfort und Stabilität für ein bequemes Nickerschen unterwegs. Die integrierten Sonnenschutz-Rollos in den hinteren Türen schützen deine Mitfahrer vor starker Sonneneinstrahlung und sorgen für mehr Privatsphäre. Der Einfüllstutzen für das Scheibenwischwasser erleichtert das Nachfüllen und minimiert Spritzer. Clever und sauber. Gut vorbereitet bei jedem Wetter. In den vorderen Türen sind Regenschirme integriert, damit du trocken ans Ziel kommst. Mit den flexiblen Cargo-Teilern im Kofferraum bleibt alles an seinem Platz und deine Einkäufe, Taschen und Co. verrutschen nicht mehr. Das waren die Simply Clever Features des neuen Skoda Octavia.